Na, bist zufrieden mit deinem neuen schönen Kaffee, gell? Fühlst dich gleich um 20 Jahre jünger, ne? Ja, und ein bisschen größer auch, glaub ich. Größer, ja, man merkt, du bist, ja. Entschuldigen, Entschuldigen, wo haben Sie die schöne Kappe her? Das kann ich nicht sagen, weil das... Er ist von der Geheimpolizei. Das ist aber schön. Jetzt drehen Sie ihn einmal um. Das passt sogar. Drehen Sie ihn wieder zurück einmal. Wie kann man das ein bisschen größer machen? Kann man das runternehmen auch? Ja, ja, ist nicht angeschraubt. Nein, geben Sie es einmal runter. Geht nicht. Na, darf ich es einmal probieren? Es pickt sehr gut. Wiederschauen. Why do you waiting here?